Blinkst blinken, auch wenn man geradeaus fährt. Du blinkst immer noch. Wurst. Mein Wurstblinker blinkt einfach weiter. Hier riecht es asiatisch. Und wieder vorbei. Hunger. Oh, so wieder grün. Danke schön. Mein Mädels, was macht ihr denn für'n Scheiß? mei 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 das ganze madel adepp luft der funktioniert noch 16 jahren und 113 1000 kilometern wieder sehr schwingen die rufe die ampel so echt von arsch zwei sekunden oder so geht die vielleicht einmal hier einmal da und vorbei sind wir wunderbar wie willst du jetzt noch die ampel sehen vorbeigefahren bist reflektionen ich verstehe die ampel sehr echt mal für ein arsch 10 sekunden grün weil das wäre so schön hier zu wohnen so zentral hinten in den pasien arkaden direkt vor der haustür ganze zugverkehr wunderbar man wohnt in der innenstadt münchen das wäre so toll klingt so ein bisschen nach dem harry g jaja die ganz niederpreisen m ja klar ist das m leck mich das ist ein m da hinten der superdome verrät es einmal jut hören mit dem rolle her unter dem stellt sich ein mustang der schau der schaut doch gut aus oder keine ahnung könnte passen ja helios klinikum münchen west passt da muss ich hin mit meiner schornenblume mit meiner schornenblume großtanke könnte besuchen da ist ein radelweg du voll fauler hund das muss weil die straße einen noch glatteren asfalt hat das wir haben die die